Willkommen in Wallabong City, einem Zufluchtsort für Tiere aller Art. Beschützt durch die Magie des Wunschtraumbaumes. Und jetzt kommen wir zum Wichtigsten, dem Wünschen. Jedes Kind pflückt gleich eine Blüte mit Sahnen, aber denkt daran, niemals nie dürft ihr die letzte Blüte vom Baum pflücken. Bis ein Possum es wagte, die letzte Wunschblüte zu nehmen. Und dadurch alles veränderte. Mein Wunsch wurde erfüllt! Eine weiße Wünschnacht! Nur wegen mir! Ein Wunsch, der einen schrecklichen Fluch entfesselte. Der Wunschtraumbaum. Er ist vertrocknet. Carrie Ringelschwanzbeutler, du musst wiedergutmachen, was du angerichtet hast. Begleite uns auf ein wildes Abenteuer. Um Wallabong City zu retten. Der Wunschtraumbaum. Ihr müsst hier warten. Dort, wo ich hin muss, traut ihr euch nicht hin. Ich habe keine Angst, Yara. Ich traue mich überall hin, wo du hingehst. Ich muss mal für kleine Echsen. Bald erhältlich.